Ar-Rahman der Liebevollste und Ar-Rahim der Barmherzigste. Die ersten beiden ähnlichen Gottesnamen sind Ar-Rahman, was der Liebevollste bedeutet, und Ar-Rahim, was der Barmherzige bedeutet. Der Liebevollste ist das Wesen, dessen Barmherzigkeit alles umfasst. Dies gebührt offensichtlich nur Allah, dem Erhabenen. Die Liebe Allahs, des Erhabenen, ist eher mit der Glückseligkeit des Jenseits verbunden und daher den Gläubigen vorbehalten. Allah, der Erhabene, ist gemäß seinem unendlichen Status der Barmherzige. Diese Eigenschaft bedeutet, dass Allah, der Erhabene, der Schöpfung unzählige Gunstbeweise erweist und immer äußerst gütig zu ihr ist. Seine Barmherzigkeit ist allumfassend und umfasst die Würdigen und die Unwürdigen. Sie umfasst das Schenken des Nötigsten und besondere Gaben an die Schöpfung. Seine Barmherzigkeit kommt der Schöpfung zugute, während er keinen Nutzen daraus zieht, barmherzig zur Schöpfung zu sein. Dies weist auf die Vollkommenheit seiner barmherzigen Natur hin. Ein Muslim muss bedenken, dass Allah, der Erhabene, der Barmherzigste ist und dass jede Schwierigkeit, der er begegnet, eine verborgene Gnade in sich trägt. Beispielsweise scheint die bittere Medizin, die ein Arzt verschreibt, nicht sehr barmherzig zu sein, doch mit der Erlaubnis Allahs, des Erhabenen, kann sie für einen Kranken zu einer Quelle der Heilung werden. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hast du etwas und es ist gut für dich, und vielleicht liebst du etwas und es ist schlecht für dich. Dieselbe Eigenschaft wurde auch anderen zugeschrieben, wie zum Beispiel dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 9 Et-Tawba, Vers 128. Wahrlich, ein Gesandter aus eurer Mitte ist zu euch gekommen. Schwer ist ihm, was ihr erleidet. Er sorgt sich um euch und ist gütig und barmherzig zu den Gläubigen. In Bezug auf die Schöpfung bedeutet barmherzig, weichherzig und mitfühlend. Ein Muslim muss diese Eigenschaften annehmen, indem er die Schöpfung mit barmherzigen Augen betrachtet und sie mit Barmherzigkeit und Mitgefühl behandelt, egal ob sie gehorsam oder sündig ist. Viele Hadithe wie der in Sahih Muslim Nummer 6030 weisen darauf hin, dass derjenige, der anderen gegenüber keine Barmherzigkeit zeigt, von Allah, dem Erhabenen, keine Barmherzigkeit erfährt. Daher ist es für Muslime von entscheidender Bedeutung, allen gegenüber Barmherzigkeit zu zeigen, durch ihre Taten wie finanzielle und physische Hilfe und durch ihre Worte wie etwa Bittgebete. Der Islam belohnt tatsächlich einen Muslim, der allen Lebewesen wie etwa Tieren gegenüber Barmherzigkeit zeigt. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 2550 bestätigt. Muslime müssen danach streben, eine barmherzige Natur anzunehmen, sodass sie in all ihren Angelegenheiten Barmherzigkeit walten lassen. Auf diese Weise sanft zu sein, ist bei Allah, dem Erhabenen, beliebt. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Jami et-Tirmidhi Nummer 2701 zu finden ist. Al-Malik, der König. Der nächste göttliche Name ist Al-Malik, was der König bedeutet. Das bedeutet, dass Allah, der Erhabene, derjenige ist, der alle Souveränität besitzt, die frei von allen Mängeln ist. Es ist eine Souveränität, die keinen Anfang, kein Ende, keine Verminderung und keine Grenzen hat. Allah, der Erhabene, hat durch Führung und Urteilsvermögen die vollständige und totale Kontrolle über die Schöpfung, ohne jegliche Einschränkungen, Partner oder Helfer. Der König kann nicht daran gehindert oder davon abgehalten werden, seinen Willen auszuführen. Der König braucht keine Schöpfung, während jede Schöpfung ihn braucht. Indem ein Muslim Allah, den Erhabenen, als einzigen König akzeptiert, akzeptiert er indirekt seine Dienerschaft ihm gegenüber. Daher muss er alle seine Gebote befolgen und alle seine Verbote vermeiden. Ein wahrer Diener stellt die weisen Entscheidungen des Königs niemals in Frage, sondern unterwirft sich stattdessen voller Vertrauen seinen Entscheidungen, da er weiß, dass der weise König nur das Beste für seinen Diener bestimmt. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Wenn ein Muslim Allah, den Erhabenen, als König anerkennt, wird er sich nicht an jemand anderen wenden, wenn er Hilfe sucht, sondern nur seine Unterstützung suchen, indem er ihm aufrichtig gehorcht. Er wird sich immer daran erinnern, dass er ihn vor der Schöpfung beschützt, wenn er ihm gehorcht.
Aber wenn er der Schöpfung mehr gehorcht als Allah, dem Erhabenen, wird die Schöpfung ihn nicht vor der Strafe des einzigen Königs beschützen können. Dies wird in einem Hadith des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, angedeutet, der im Sunan Abu Dawud Nummer 2625 zu finden ist. Er erklärte, dass es keinen Gehorsam gegenüber der Schöpfung gibt, wenn dieser zum Ungehorsam gegenüber dem Schöpfer führt. Der Muslim sollte diese Eigenschaft seinem Status entsprechend annehmen, indem er seinen inneren spirituellen König, nämlich das spirituelle Herz, reinigt, indem er nach dem Wissen handelt, das im heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu finden ist. Dies wird dazu führen, dass seine Diener, also seine körperlichen Glieder, ihrem spirituellen Herzen in rechtschaffenen Taten gehorchen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 4094 darauf hingewiesen, dass, wenn das spirituelle Herz rein ist, der Rest des Körpers rein sein wird, aber wenn das spirituelle Herz verdorben ist, wird der ganze Körper verdorben. Man sollte nicht zum Sklaven seiner bösen Wünsche werden, sondern ein wahrer König werden, der seine Wünsche gemäß den Lehren des Islam kontrolliert. Wer sich auf diese Weise loslöst, wird frei von weltlichen Dingen. In dieser Loslösung liegt die wahre Königswürde der Menschen. Wer dies vervollkommnet, dem wird ein spirituelles Königreich in beiden Welten zuteil. Das endgültige Ziel desjenigen, der die Rechte des Königs erfüllt, indem er die Dienerschaft vervollkommnet, wird im heiligen Koran erwähnt. Ihm wird eine hohe Stellung in der Gegenwart des einzigen allmächtigen Königs zuteil. Kapitel 54 Al-Qamar, Vers 55. Auf einem Ehrenplatz neben einem Souverän mit vollkommenen Fähigkeiten. Al-Qudus, der Heilige. Der nächste göttliche Name ist Al-Qudus, was der Heilige bedeutet. In Bezug auf Allah, den Erhabenen, bedeutet dies den einen, der geheiligt und frei von allen möglichen Fehlern und Mängeln ist, und derjenige, der jedes Attribut der Vollkommenheit übersteigt. Ein Muslim sollte Allah, den Erhabenen, anflehen, ihn von all seinen Sünden zu heiligen und zu reinigen und ihm Eigenschaften zu verleihen, die er liebt. Ein Muslim sollte daher seinen Körper aktiv von Sünden reinigen. Sich selbst davon reinigen, bösen Gelüsten zu folgen. Seinen Reichtum reinigen, indem er ihn nicht aus zweifelhaften oder ungesetzlichen Quellen sucht. Seinen Geist von der Unachtsamkeit gegenüber dem göttlichen Gesetz reinigen. Seine Absichten reinigen, sodass er nur zum Wohlgefallen Allahs, des Erhabenen, handelt, selbst bei weltlichen Taten, da diese als gute Taten gelten. b. Wenn man auf rechtmäßige Weise für seine Familie sorgt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 4006 zu finden ist. As-Salam, Geber des Friedens. Der nächste göttliche Name ist As-Salam, was Geber des Friedens bedeutet. In Bezug auf Allah, den Erhabenen, kann dies derjenige bedeuten, der der Schöpfung in beiden Welten Frieden schenkt. Ein Muslim sollte diese Eigenschaft zunächst durch seine Zunge annehmen, indem er den islamischen Friedensgruß an alle Muslime weitergibt, die er kennt oder nicht kennt. Laut einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2688 wird ein Mensch das Paradies nicht betreten, bis er glaubt, und ein Mensch wird nicht wirklich glauben, bis er andere um Allahs, des erhabenen Willens, liebt. Diese Liebe kann entstehen, wenn Muslime einander Friedensgrüße übermitteln. Tatsächlich hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Al-Mujam al-Kabir Nummer 10391 darauf hingewiesen, dass As-Salam ein gesegneter Name Allahs, des Erhabenen, ist, den er auf die Erde gebracht hat. Daher sollte ein Muslim diesen gesegneten Namen verbreiten, indem er einander mit Friedensgrüßen begrüßt. Diese Verbreitung des Friedens sollte über den islamischen Gruß hinausgehen und sich in der Sprache des Einzelnen den ganzen Tag über zeigen, unabhängig davon, mit wem er sich unterhält. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat in einem Hadith in Sunan an-Nasai Nummer 4998 klargestellt, dass eine Person kein wahrer Muslim sein kann, solange andere nicht vor ihrer Rede sicher sind. Schließlich sollte ein Muslim diese Verbreitung des Friedens durch seine Taten und nicht nur durch Worte vorantreiben.
Derselbe Hadith, der zuvor zitiert wurde, fügt hinzu, dass ein wahrer Muslim derjenige ist, der anderen Menschen keinen ungerechten Schaden zufügt. Und ein wahrer Gläubiger ist derjenige, der diesen Frieden auch auf den Besitz anderer Menschen ausdehnt. Tatsächlich lehrt der Islam Muslime, diesen Frieden auf alle Geschöpfe wie Tiere auszudehnen. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 2550 bestätigt. Dieser Frieden sollte sowohl äußerlich sein, wie bereits erwähnt, als auch innerlich, man sollte keinen Neid, keine Bosheit, keinen Übelwollen oder ähnliche Fehler gegenüber anderen hegen. Dies wird einen Menschen dazu ermutigen, ein gesundes spirituelles Herz zu entwickeln. Kapitel 26 Ash-Shuara, Verse 88-89. Der Tag, an dem weder Reichtum noch Kinder niemandem nützen, sondern nur dem, der mit reinem Herzen zu Allah kommt. Und schließlich muss derjenige, der in beiden Welten Frieden erlangen möchte, Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorchen, indem er die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise nutzt, die ihm gefällt. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben führen lassen. Und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Und Kapitel 20 Taha, Vers 124. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dessen Leben wird wahrlich demütig sein. Al-Mu'min, die Gläubigen. Der nächste göttliche Name ist Al-Mu'min, was der Gläubige bedeutet. Dieser göttliche Name hat mehrere mögliche Bedeutungen. Eine davon ist, dass der Gläubige derjenige ist, der den Menschen Glauben verleiht. Der Gläubige ist auch derjenige, der seine treuen Diener in dieser und in der nächsten Welt beschützt. Tatsächlich wird alle Sicherheit in beiden Welten nur von Allah, dem Erhabenen, dem Herrn der Welten, gewährt. Wenn ein Muslim diesen Schutz wünscht, sollte er dem Gehorsamsbündnis treu bleiben, das er mit Allah, dem Erhabenen, eingegangen ist. Dazu gehört, dass er seine Gebote befolgt, seine Verbote nicht beachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Im Gegenzug wird er sein Versprechen erfüllen und sie in beiden Welten beschützen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 40. Erfülle meinen Bund mit dir, dann werde ich deinen Bund von mir aus erfüllen. Und Kapitel 65 At-Talaq, Vers 2. Und wer Allah fürchtet, dem bereitet er einen Ausweg. Man sollte der gesamten Schöpfung gegenüber treu sein, indem man sie freundlich behandelt und alle Versprechen einhält, die man ihr gegeben hat. Man kann Allah, dem Erhabenen, nicht treu sein, wenn man die Schöpfung betrügt oder misshandelt. Da Allah, der Erhabene, geboten hat, die Menschen freundlich zu behandeln, ist die Erfüllung dieser Pflicht Teil der Treue zu Allah, dem Erhabenen. Ein Muslim schützt andere vor verbalen und körperlichen Verletzungen. Dies ist tatsächlich das Zeichen eines wahren Muslims und Gläubigen gemäß dem Hadith in Sunan An-Nasai, Nummer 4998. Ein Muslim ermutigt andere durch seinen aufrichtigen Gehorsam, den Schutz Allahs, des Erhabenen, zu erlangen und warnt sie davor, ihm ungehorsam zu sein. Al-Mu'min, der Aufseher. Der nächste göttliche Name ist Al-Mu'min, was der Aufseher bedeutet. Dies kann bedeuten, dass die göttliche Vision Allahs, des Erhabenen, alles umfasst, unabhängig von seiner Größe oder seinem Standort. Darüber hinaus ist Allah, der Erhabene, Zeuge der Handlungen der Schöpfung. Er beobachtet ihre äußeren physischen Handlungen und inneren verborgenen Absichten. Nichts kann seiner göttlichen Vision entgehen. Ein Muslim sollte daher nach Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, streben, um die Ebene zu erreichen, auf der er ständig wachsam gegenüber der göttlichen Vision ist. Diese Ebene wird in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 99, als Vortrefflichkeit des Glaubens bezeichnet. Wenn man sich der göttlichen Vision voll bewusst ist, bewahrt es einen vor Sünden und ermutigt einen, rechtschaffene Taten zu vollbringen. Ein Muslim sollte auf seine eigene Seele aufpassen und ständig auf sich selbst achten, um sicherzustellen, dass er nicht unachtsam wird. Denn die Hauptursache der Sünde ist Unachtsamkeit. Wer auf sich selbst achtet, wird am Tag des jüngsten Gerichts leichter zur Verantwortung gezogen. Wer nicht auf diese Weise auf sich selbst achtet, wird Sünden begehen, ohne es zu merken.
Ein Muslim sollte auch sicherstellen, dass er ein wachsames Auge auf alle Menschen hat, die ihm anvertraut sind, und sie entsprechend beraten, da dies eine Verantwortung ist, die ihm von Allah, dem Erhabenen, übertragen wurde. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan Abu Dawud Nummer 2928 zu finden ist. Al-Aziz, der Allmächtige. Der nächste göttliche Name ist Al-Aziz, was der Allmächtige bedeutet. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der über alle Dinge herrscht, der in Wirklichkeit der Einzige ist, der Macht und Kraft besitzt. Jeder andere, der Stärke besitzt, besitzt diese nur, weil Allah, der Erhabene, sie ihm verliehen hat. Es gibt kein Atom in dieser oder der nächsten Welt, das der Macht und Autorität Allahs, des Erhabenen, entkommen kann. Da alle Macht Allah, dem Erhabenen, gehört, sollte ein Muslim immer daran denken, dass die Kraft, rechtschaffene Taten zu vollbringen und sich von Sünden fernzuhalten, allein von Allah, dem Erhabenen, kommt. Dadurch wird verhindert, dass sich in ihr Herz Stolz einschleicht. Ein Atom davon reicht aus, um einen Menschen in die Hölle zu bringen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 266 zu finden ist. Wer möchte, dass sein Glaube stark wird, muss dem allmächtigen Allah, dem Erhabenen, gehorchen. Nur dann wird ihnen ein starker Glaube gewährt, der ihnen hilft, alle Schwierigkeiten zu überwinden, so dass sie diese Welt verlassen, während Allah, der Erhabene, mit ihnen zufrieden ist. Wahrer Gehorsam besteht nur darin, den Fußstapfen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu folgen. Dazu gehört, die Gebote Allahs, des Erhabenen, zu befolgen, seine Verbote zu meiden und dem Schicksal mit Geduld entgegenzutreten. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 31. Sprich, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Das wahre Wissen, dass Allah, der Erhabene, allmächtig ist, sollte einen Muslim davon abhalten, zu sündigen. Er sollte wissen, dass es keinen Weg gibt, der Macht Allahs, des Erhabenen, zu entkommen. Wenn ein Muslim diesen göttlichen Namen in sein Herz eingraviert, bewahrt ihn das außerdem davor, Unterdrückung zu begehen und anderen Unrecht zu tun. Er wird sich völlig bewusst, dass Allah, der Erhabene, ihn ganz gewiss zur Rechenschaft ziehen und ihn in beiden Welten bestrafen wird, selbst wenn es niemanden gibt, der mächtig genug ist, um Gerechtigkeit von ihm zu verlangen. Wie in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6579 bestätigt wird, kann Unterdrückung anderer dazu führen, dass der allmächtige Allah, der Erhabene, sie am Tag des jüngsten Gerichts in die Hölle schleudert. Al-Jabbar, der Bezwinger. Der nächste göttliche Name ist Al-Jabbar, was der Bezwinger bedeutet. Es kann denjenigen bedeuten, der beispiellose Kraft aufwendet, um eine Aufgabe zu erfüllen. Dies gehört allein Allah, dem Erhabenen, da es keine Stärke, Macht oder Kraft außer bei Allah, dem Erhabenen, gibt. Wenn ein Muslim wirklich weiß, dass Allah, der Erhabene, der Bezwinger ist, wird er nichts in der Schöpfung fürchten, da der einzige Wille, der in Kraft tritt, der Wille Allahs, des Erhabenen ist. Darüber hinaus gibt dieser göttliche Name den Muslimen Hoffnung, da sie wissen, dass, egal welchen Schwierigkeiten sie gegenüberstehen, Allah, der Erhabene, ihnen auf die eine oder andere Weise Erfolg gewähren wird, solange sie Allah, dem Erhabenen, gehorchen, indem sie seine Gebote erfüllen, seine Verbote missachten und dem Schicksal mit Geduld entgegentreten. Keine Macht in der Schöpfung wird in der Lage sein, dies zu verhindern. Kapitel 65 Et-Talak, Vers 2. Und wer Allah fürchtet, dem bereitet er einen Ausweg. Das Nachdenken über diesen göttlichen Namen beugt auch Sünden vor. Ein Muslim ist fest davon überzeugt, dass, egal wie sicher er vor der Gerechtigkeit der Menschen sein mag, keine Macht ihn vor der Gerechtigkeit des Zwingers schützen kann. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er sich dazu zwingt, Allah, dem Erhabenen, jederzeit zu gehorchen und seine bösen Wünsche zu überwinden, aus Angst vor der beispiellosen Kraft hinter der Bestrafung Allahs, des Erhabenen. Nichts Böses kann einen gehorsamen Diener Allahs, des Erhabenen, überwinden, da er seine Kraft direkt vom Zwinger erhält. Kapitel 15 Al-Hijr, Vers 42. In der Tat, meine Diener, du wirst keine Macht über sie haben. Al-Mutakabir, der Stolze. Der nächste göttliche Name ist Al-Mutakabir, was der Stolze bedeutet.
Stolz gebührt allein Allah, dem Erhabenen, aufgrund seiner höchsten und unendlichen Majestät, Größe, Herrlichkeit und Großartigkeit, die frei von jeglichen Fehlern oder Mängeln sind. Kein Geschöpf sollte stolz sein, denn in Wirklichkeit gibt es nichts, worauf es stolz sein könnte. Alles Gute, das sie besitzen, wurde von niemand anderem als Allah, dem Erhabenen, erschaffen und ihnen gewährt. Die Inspiration, das Wissen, die Kraft und die Möglichkeit, gute Taten zu vollbringen und sich von Sünden fernzuhalten, kommen nur von Allah, dem Erhabenen. Stolz muss vermieden werden, denn jeder, der auch nur ein Atom davon besitzt, wird in die Hölle kommen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 266 zu finden ist. Da Stolz nur Allah, dem Erhabenen, gebührt, sollten Muslime Demut an den Tag legen. Diese Demut sollte dadurch zum Ausdruck kommen, dass man die Gebote Allahs, des Erhabenen, befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Dies ist ein wesentlicher Aspekt der Dienerschaft gegenüber Allah, dem Erhabenen, und die höchste Stufe, die ein Muslim erreichen kann. Wer um Allahs Willen, des Erhabenen, solche Demut zeigt, wird von ihm im Rang erhöht. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6592 zu finden ist. Man sollte um Allahs Willen, des Erhabenen, Demut ohne Schwäche gegenüber anderen zeigen und sich nie für besser halten als andere, da das Endergebnis des eigenen Lebens oder das Leben anderer unbekannt ist. Ein Aspekt der Demut besteht darin, die Wahrheit zu akzeptieren und danach zu handeln, unabhängig davon, von wem sie kommt. Al-Khaliq, der Schöpfer, und Al-Bari, der Schöpfer, und Al-Musawwir, der Modeschöpfer. Folgende Götternamen lassen sich zusammenfassen. Allah, der Erhabene, ist Al-Khaliq, was Schöpfer bedeutet, Al-Bari, was Schöpfer bedeutet, und Al-Musawwir, was Gestalter bedeutet. Der Schöpfer ist derjenige, der etwas ins Leben ruft. In Wirklichkeit gibt es keinen Schöpfer außer Allah, dem Erhabenen, da er der Einzige ist, der ohne die Hilfe eines anderen erschafft. Ein Erfinder hingegen erfindet Dinge nur mit der Hilfe Allahs, des Erhabenen. Kapitel 37 As-Safat, Vers 96. Obwohl Allah euch und das, was ihr tut, erschaffen hat? Der Schöpfer ist derjenige, der die gesamte Schöpfung ordnet und sie darauf vorbereitet, die von ihm für sie ausgewählte Form anzunehmen. Dies ist mit dem nächsten zuvor erwähnten göttlichen Namen verknüpft, nämlich der Gestalter. Der Schöpfer macht die Dinge sichtbar. Der Schöpfer bestimmt ihre Form, ihr Aussehen und den Zeitpunkt ihrer Entstehung. Der Gestalter gestaltet die Schöpfung nach seinem göttlichen Willen. Nachdem ein Muslim diese göttlichen Namen verstanden hat, muss er Allah, dem Erhabenen, in allen Situationen vertrauen. Wenn Allah, der Erhabene, das gesamte Universum erschaffen hat und verwaltet, ist er mehr als fähig, die Probleme eines Menschen zu lösen. Darüber hinaus weisen diese Namen darauf hin, dass Allah, der Erhabene, derjenige ist, der alle Dinge erschafft und auswählt. Ein Muslim sollte also die Wahl Allahs, des Erhabenen, nicht in Frage stellen, da dies zu nichts anderem als Enttäuschung führt. Es ist daher besser, sich gehorsam zu unterwerfen und geduldig auf Erleichterung zu warten, in dem Wissen, dass Allah, der Erhabene, seinen Dienern nur das Beste bestimmt, auch wenn diese Weisheit für sie nicht offensichtlich ist. Da ein Muslim kurzsichtig ist, ist es besser, auf den Schöpfer zu vertrauen, dessen Weisheit keine Grenzen kennt. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Al-Ghafar, der Allvergebende. Der nächste göttliche Name ist Al-Ghafar, was so viel bedeutet wie derjenige, der oft vergibt. Allah, der Erhabene, verbirgt und deckt die Fehler seiner reuigen Diener zu, ohne sie zu bestrafen oder ihnen dies in irgendeiner Weise vorzuwerfen. Er verbirgt und vergibt auch die bösen, verborgenen, flüchtigen Gedanken einer Person, ohne sie offenzulegen oder zu bestrafen. Wenn die flüchtigen Gedanken einer Person anderen Menschen bekannt würden, würden sie zweifellos hassen. Ein Muslim sollte niemals die Hoffnung auf die Gnade Allahs, des Erhabenen, aufgeben, da dies zum Unglauben führt. Kapitel 12 Yusuf, Vers 87. Und verzweifle nicht an der Erlösung durch Allah. Wahrlich, niemand verzweifelt an der Erlösung durch Allah, außer den ungläubigen Menschen.
Ein Muslim sollte verstehen, dass die Vergebung Allahs des Erhabenen unbegrenzt ist, während seine Sünden immer begrenzt sein werden. Das Begrenzte kann das Unbegrenzte niemals überwinden. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass dies für denjenigen gilt, der aufrichtig bereut, nicht für die Person, die weiterhin sündigt und glaubt, dass ihr vergeben wird. Dies ist lediglich Wunschdenken und keine wahre Hoffnung auf die Vergebung Allahs des Erhabenen. Aufrichtige Reue beinhaltet Reue, die Bitte um Vergebung von Allah dem Erhabenen und, falls erforderlich, von Menschen das aufrichtige Versprechen, dieselbe oder ähnliche Sünden in Zukunft zu unterlassen und die Wiedergutmachung aller Rechte, die gegenüber Allah dem Erhabenen und den Menschen verletzt wurden. Muslime sollten gemäß diesem gesegneten göttlichen Namen handeln, indem sie die Fehler anderer übersehen und ihnen vergeben. Es ist logisch zu verstehen, dass jemand, der die Vergebung Allahs des Erhabenen erreichen möchte, lernen sollte, anderen zu vergeben. Kapitel 24 An-Nur, Vers 22. Und sie sollen vergeben und nachsehen. Möchtest du nicht, dass Allah dir vergibt? Und Allah ist allverzeihend und barmherzig. Und schließlich muss ein Muslim, wenn es angebracht ist, die Fehler anderer verbergen, so wie Allah, der Erhabene, die bösen, verborgenen, flüchtigen Gedanken einer Person verbirgt. Dies wird dazu führen, dass Allah, der Erhabene, ihre Fehler verbirgt. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sahih Muslim Nummer 6853 zu finden ist. Al-Qahhar, der Beherrscher. Der nächste göttliche Name ist Al-Qahhar, was der Beherrscher bedeutet. In Bezug auf Allah, den Erhabenen, bedeutet dies derjenige, der äußerlich durch unendliche Macht und Autorität und innerlich durch unendliches Wissen und Bewusstsein über alle Dinge herrscht. Der Muslim, der die äußere und innere Herrschaft Allahs des Erhabenen über seine Schöpfung versteht, wird sich aller Ungehorsamsakte enthalten. Er wird andere nicht unterdrücken, da er weiß, dass er der beherrschenden Macht Allahs des Erhabenen nicht entkommen kann, selbst wenn er der Macht weltlicher Menschen wie der Polizei entgeht. Ein Muslim sollte in diesem göttlichen Namen handeln, indem er sein inneres Übel und seine eitlen Wünsche durch die Kraft Allahs des Erhabenen beherrscht, die nur durch seinen aufrichtigen Gehorsam erlangt wird. Dies beinhaltet die Befolgung der Gebote Allahs des Erhabenen, das Unterlassen seiner Verbote und das geduldige Ertragen des Schicksals. Sie sollten diese Kraft nutzen, um alles zu beseitigen, was sie daran hindert, sich mit Allah, dem Erhabenen, zu verbinden. Die Wurzel davon ist das Erlernen und Handeln nach islamischem Wissen. Wissen deckt die negativen Folgen eitler und böser Wünsche auf. Dies wird sie ermutigen, diese aufzugeben. Kapitel 64 bei Takabun, Vers 16. Und wer vor der Geizigkeit seiner Seele geschützt ist, der ist der Erfolg haben wird. Derjenige, der über alles herrscht, ist der Einzige, der einem Muslim die Kraft geben kann, alle Schwierigkeiten zu überwinden, denen er in beiden Welten begegnen kann. Er ist der Einzige, der ihnen die Kraft geben kann, rechtschaffene Taten zu vollbringen und sich von Sünden fernzuhalten. Diese drei Elemente zusammen sind erforderlich, damit ein Muslim ewigen Erfolg hat, und sie werden dem Muslim gewährt, der dem Herrscher Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorcht. Al-Wahhab, der Schenkende. Der nächste göttliche Name ist Al-Wahhab, was der Geber bedeutet. In Bezug auf Allah, den Erhabenen, bedeutet dies derjenige, der unendlich freigebig ist und ohne Gegenleistung oder äußere Ursache Gunst und Segen gewährt. Er gibt großzügig, ohne dass man ihn darum bittet. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird immer nach Gaben und Segnungen von Allah, dem Erhabenen, streben, da er weiß, dass der Geber es liebt, gefragt zu werden. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3571 zu finden ist. Aber es ist wichtig zu beachten, dass derjenige, der nach Gaben vom Geber sucht, wissen sollte, dass diese nicht durch seinen Ungehorsam erlangt werden. Alle weltlichen Segnungen, die durch den Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, erlangt werden, werden für ihren Besitzer in beiden Welten nur zu einer Belastung. Ein Muslim sollte stattdessen danach streben, nützliche Segnungen vom Geber zu erlangen, indem er seine Gebote erfüllt, seine Verbote ignoriert und dem Schicksal mit Geduld entgegentritt.
Wenn ein Muslim wirklich versteht, dass alle Segnungen vom Geber gegeben wurden, wird er ihm wahre Dankbarkeit zeigen. Dies geschieht, wenn man alle Segnungen, die man besitzt, gemäß dem Wohlwollen Allahs des Erhabenen nutzt. Dies führt zu einer Zunahme der Segnungen. Kapitel 14 Ibrahim, Vers 7. Und gedenke, als dein Herr verkündete: Wenn ihr dankbar seid, werde ich eure Gunst gewiss vermehren. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er die Segnungen, die er erhalten hat, an andere weitergibt, um Allah, den Erhabenen, zu gefallen. Wer anderen gibt, dem wird mehr gegeben, als er sich je hätte vorstellen können. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 245. Wer ist es, der Allah ein großes Darlehen geben würde, damit er es ihm um ein Vielfaches vervielfacht? Und Allah ist es, der Überfluss vorenthält und gewährt, und zu ihm werdet ihr zurückgebracht. Obwohl es unmöglich ist, anderen seinen Segen zu schenken, ohne etwas dafür zu erwarten, selbst wenn es nur die Freude Allahs des Erhabenen ist, ist dies eine Art Belohnung. Trotzdem sollte man nach dem Höchsten streben und anderen seinen Segen um Allahs des Erhabenen Willen schenken und es vermeiden, dies aus weltlichen Gründen zu tun, da dies zu Verlusten in beiden Welten führt. Davor wird in einem Hadith gewarnt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3154 zu finden ist. Ar-Resak, der Versorger. Der nächste göttliche Name ist Ar-Razek, was Versorger bedeutet. Allah, der Erhabene, ist der Schöpfer und Versorger der gesamten Schöpfung, die diese benötigt, um ihre körperliche und geistige Verfassung zu bewahren. Laut einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6748 wurde die Versorgung der gesamten Schöpfung tatsächlich über 50.000 Jahre vor der Erschaffung von Himmel und Erde sichergestellt. Wer diesen göttlichen Namen versteht, wird sich darauf verlassen, dass Allah, der Erhabene, für sie sorgt, wie er es für sie geplant hat, bevor sie erschaffen wurden. Sie werden dieses Vertrauen beweisen, indem sie danach streben, die rechtmäßige Versorgung zu erlangen, wie es Allah, der Erhabene, befohlen hat, und dabei alles unterlassen, was ungesetzlich und zweifelhaft ist. Es ist wichtig zu beachten, dass die Menschen physische Versorgung in Form von Essen und Trinken benötigen. Ebenso benötigt die Seele eines Muslims Versorgung. Diese Versorgung stärkt sie und führt sie zu ewiger Glückseligkeit. Diese Versorgung besteht in aufrichtigem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, was das Befolgen seiner Gebote, das Vermeiden seiner Verbote und das geduldige Erwarten des Schicksals beinhaltet. Die Grundlage all dessen ist der Erwerb und das Handeln nach islamischem Wissen. Daher sollten Muslime danach streben, diese wichtige Versorgung der Seele sowie Versorgung für ihren physischen Körper zu erlangen. In dieser Hinsicht sollten zwei Elemente beachtet werden. Unternehmen Sie keine unrechtmäßigen und unnötigen Anstrengungen, um Ihre garantierte Versorgung zu erlangen. Und missbrauchen oder verschwenden Sie die Versorgung, die Sie erlangen, nicht. Ein Muslim sollte in diesem göttlichen Namen handeln, indem er seine Pflicht erfüllt und für seine Angehörigen gemäß den Lehren des Islam sorgt. Dazu gehört, ihnen durch Bildung sowohl körperlich als auch geistig zu helfen. Ein Muslim sollte das Gleiche auch für die Bedürftigen tun, je nach seinen Möglichkeiten, ohne selbst Armut zu befürchten. Er sollte sich an den Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4893 erinnern, der besagt, dass Allah, der Erhabene, die Bedürfnisse des Muslims erfüllen wird, der sich um die Bedürfnisse anderer kümmert. Al-Fatah, der Opener. Der nächste göttliche Name ist Al-Fatah, was der Öffner bedeutet. Er kann bedeuten, dass Allah, der Erhabene, der Einzige ist, der die Schatzkammern der Barmherzigkeit für die Schöpfung öffnet, insbesondere in Zeiten der Not. Wer diesen göttlichen Namen versteht, wird immer nur bei Allah, dem Erhabenen, um Erleichterung bitten, da er weiß, dass nur er diese aus seiner unendlichen Schatzkammer gewähren kann. Der einzige Weg, dies zu erreichen, ist aufrichtiger Gehorsam in Form der Erfüllung der Gebote Allahs, des Erhabenen, der Missachtung seiner Verbote und indem man dem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Kapitel 65 et-Talaq, Vers 2. Und wer Allah fürchtet, dem bereitet er einen Ausweg. Es ist schlicht und ergreifend dumm, Allah, dem Erhabenen, ungehorsam zu sein und dann von ihm zu erwarten, dass er in einer schwierigen Situation einen Ausweg bietet.
Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er den Menschen in Not Erleichterung und Möglichkeiten bietet, je nachdem, welche Mittel ihnen zur Verfügung stehen, wie emotionale, physische und finanzielle Unterstützung. Wer sich auf diese Weise damit beschäftigt, anderen im Namen Allahs des Erhabenen zu helfen, wird die ständige Unterstützung Allahs des Erhabenen erhalten. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6853 zu finden ist. Al-Alim, der Allwissende. Der nächste göttliche Name ist Al-Alim, was der Allwissende bedeutet. Allah, der Erhabene, ist allwissend, da nichts seinem Wissen entgeht, weder im Himmel noch auf der Erde, ob sichtbar oder nicht. Das Wissen Allahs, des Erhabenen, ist grenzenlos, hat keinen Anfang und kein Ende und ist eine inhärente Bedeutung. Niemand hat es ihm gegeben. Jede Schöpfung, die Wissen besitzt, wurde von niemand anderem als Allah, dem Erhabenen, verliehen. Das Wissen der Schöpfung ist begrenzt und hat einen Anfang. Allah, der Erhabene, ist sich jederzeit des äußeren und inneren Wesens eines Menschen voll bewusst. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird sich von äußeren und inneren Sünden fernhalten, da er zu Recht glaubt, dass Allah, der Erhabene, all dies weiß und ihn für seine Taten zur Rechenschaft ziehen wird. Darüber hinaus wird er sich nicht über weltliche Angelegenheiten aufregen, da er weiß, dass Allah, der Erhabene, sich ihrer voll bewusst ist und zur rechten Zeit darauf reagieren wird. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er sich bemüht, nützliches Wissen sowohl weltlicher als auch religiöser Art zu erlangen und danach zu handeln, was der Weg der Frömmigkeit ist. Dies ist der wahre Erbe der heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, wie in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 223 angedeutet wird. Man muss bedenken, dass Handlungen ohne Wissen zur Irreführung führen und Wissen ohne Handlungen keinen Nutzen bringt. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 78. Und unter ihnen gibt es solche, die ungebildet sind und die Schrift nicht kennen, sondern sich nur Wunschvorstellungen hingeben. Sie stellen nur Vermutungen an. Und Kapitel 62 Al-Jumu'ah, Vers 5. Das Beispiel derjenigen, denen die Tora anvertraut wurde und die sie dann nicht annahmen, ist wie das eines Esels, der Bänder an Büchern trägt. Man muss daher beides kombinieren, angefangen beim Wissen bis hin zum Handeln. Al-Qabid, der Auftragnehmer, und Al-Basit, der Expander. Allah, der Erhabene, ist Al-Qabid Al-Basit, was so viel bedeutet wie derjenige, der sich zusammenzieht und ausdehnt. Es kann bedeuten, dass Allah, der Erhabene, der Einzige ist, der das Leben und die Versorgung eines Menschen durch Prüfungen und Versuchungen zusammenzieht. Und er ist der Einzige, der diese Dinge durch göttliche Segnungen und Erleichterung von Schwierigkeiten ausdehnen kann. In jedem Fall versorgt Allah, der Erhabene, seine Diener mit dem, was für sie am besten ist. Beispielsweise bleibt der Glaube mancher nur dann stark, wenn ihr Leben zusammengezogen ist, denn wenn sie eine Zeit der Ausdehnung erreichen würden, würden sie Grenzen überschreiten, was sie in die Hölle führen würde. Umgekehrt bleibt der Glaube mancher nur dann stark, wenn sie eine Ausdehnung im Leben erfahren, da Schwierigkeiten ihren Glauben erschüttern können, was Ungeduld verursacht und sie in die Hölle führen kann. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Allah, der Erhabene, verkürzt das Leben desjenigen, der ihm nicht aufrichtig gehorcht, und verlängert das Leben desjenigen, der ihm gehorcht, selbst wenn er dabei auf Schwierigkeiten stößt. Dieser Gehorsam beinhaltet, die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die ihm gefällt. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben führen lassen. Und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Und Kapitel 20 Taha, Vers 124. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dessen Leben wird wahrlich demütig sein. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird für jede Situation dankbar sein, die er erlebt, da er weiß, dass es das Beste für ihn ist, und er wird in jedem Fall dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, treu bleiben. In Zeiten der Einschränkung wird er geduldig bleiben, und in Zeiten der Expansion wird er dankbar bleiben.
Laut einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 7500 wird derjenige, der sich auf diese Weise verhält, in allen Situationen immer Segen erlangen. Darüber hinaus wird er durch seinen aufrichtigen Gehorsam nach Expansion streben, da er verstehen wird, dass weltlicher Besitz nicht zum Frieden führt. Nur durch den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, wird er dies erlangen. Kapitel 13 Arad, Vers 28. Zweifellos werden die Herzen durch die Erinnerung an Allah versichert. Man sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem man sich von allen Dingen abwendet, die Allah, dem Erhabenen, missfallen, und seine Bemühungen auf die Dinge ausrichtet, die Allah, dem Erhabenen, gefallen. Man sollte sein eigenes Leben einschränken, indem man sich den Exzessen dieser materiellen Welt nur minimal hingibt, und das Leben anderer erweitern, indem man sich bemüht, ihnen entsprechend ihren Möglichkeiten zu nützen. Der Aspekt davon ist, anderen zu helfen, indem man sie an die unendliche Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen, erinnert, während man dies ausbalanciert, indem man sie einschränkt, indem man sie an die Strafe Allahs, des Erhabenen, erinnert. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 110. Ihr seid das beste Volk, das der Menschheit als Vorbild dient. Ihr gebietet das Rechte und verbietet das Unrechte und glaubt an Allah. Al-Kafid, der Abaser, und Ar-Rafi, der Exciter. Der nächste göttliche Name ist Al-Kafid Ar-Rafi, was bedeutet, dass Allah, der Erhabene, der Erniedrigende und der Erhöhende ist. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der diejenigen erniedrigt, die ihm nicht gehorchen. Selbst wenn ein ungehorsamer Mensch weltlichen Erfolg hat, wird dies letztendlich zu einem Fluch für ihn. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der diejenigen erhöht, die ihm gehorchen, indem sie seine Gebote befolgen, seine Verbote missachten und ihrem Schicksal mit Geduld entgegentreten. Selbst wenn ein gehorsamer Muslim in der Welt Prüfungen und Schwierigkeiten ausgesetzt ist, wird er letztendlich von Allah, dem Erhabenen, in beiden Welten erhöht. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 26. Sprich, O Allah, du bist der Herrscher, du gibst die Herrschaft, wem du willst, und du nimmst sie, wem du willst. Du ehrst, wen du willst, und du demütigst, wen du willst. In deiner Hand ist alles Gute. Wahrlich, du hast die Macht über alle Dinge. Ein Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird daher nicht nach weltlichem Erfolg streben, indem er der Schöpfung gefällt oder durch weltliche Dinge, wenn dies zum Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, führt, da er weiß, dass dieser Weg nur zur äußersten Erniedrigung und Schande in beiden Welten führt. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er die Dinge lobt, die Allah, der Erhabene, erhöht hat, und die Dinge ablehnt, die Allah, der Erhabene, erniedrigt hat. Dies muss durch Taten und nicht nur durch Worte zum Ausdruck gebracht werden. Beispielsweise müssen sie das Jenseits loben, indem sie sich aktiv darauf vorbereiten. Und sie müssen die Exzesse dieser materiellen Welt ablehnen, da sie wissen, dass Allah, der Erhabene, sie missbilligt, da sie einen Muslim daran hindern, sich angemessen auf das Jenseits vorzubereiten. Man sollte bei all seinen Bemühungen hohe Ziele verfolgen, indem man darauf abzielt, Allah, den Erhabenen, zu gefallen, und es vermeiden, sich niedrige Ziele und Endziele zu setzen, wie etwa das Erlangen und Genießen weltlicher Freuden. Der Wert eines Menschen entspricht seinem Ziel. Wenn sein Ziel hoch ist, wird er erhaben sein, aber wenn sein Ziel niedrig ist, wird er ein erniedrigtes und bedeutungsloses Leben führen. Kapitel 95 Etin, Verse 4-6. Wir haben den Menschen wahrlich in bester Gestalt erschaffen. Dann machen wir ihn wieder zu dem Niedrigsten der Niedrigen. Ausgenommen sind diejenigen, die glauben und rechtschaffene Werke tun. Ihnen wird ein Lohn ohne Unterbrechung zuteil. Al-Sami, alles hören, und Al-Basir, alles sehen. Der nächste göttliche Name ist Al-Sami Al-Basir, was alles hörend und alles sehend bedeutet. Nichts, ungeachtet seiner Größe und Lage, ist außerhalb der Reichweite der göttlichen Sicht und des Gehörs Allahs, des Erhabenen. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird in seinen Taten und seiner Sprache äußerst vorsichtig sein. So wie man wachsam ist, wenn man sich in Hör- und Sichtweite von jemandem befindet, den man respektiert oder fürchtet, wird ein wahrer Muslim wachsam sein, wenn es darum geht, sein Verhalten zu beobachten, da er weiß, dass kein Wort und keine Tat Allah, dem Erhabenen, entgeht. Tatsächlich ist ein solches Verhalten die hohe Stufe des Glaubens, die der heilige Prophet Muhammad,
Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 99 beschrieben hat. Wenn man diesem Verhalten treu bleibt, wird man schließlich die Vortrefflichkeit des Glaubens erreichen, wodurch man Handlungen wie das Gebet so ausführt, als ob man Allah, dem Erhabenen, beobachtet und ständig sein inneres und äußeres Wesen beobachtet. Diese Haltung wird Sünden vermeiden und einen ermutigen, aufrichtig rechtschaffene Taten zu vollbringen. Darüber hinaus ermutigt dieser göttliche Name Muslime, die Hoffnung nie aufzugeben, wenn sie in Schwierigkeiten geraten, und zu glauben, dass niemand sie bemerkt oder sich um sie kümmert. Allah, der Erhabene, hört und sieht zweifellos ihre Not und wird zu der Zeit reagieren, die für seinen Diener am besten ist. Kapitel 40 Ghafir, Vers 60. Und dein Herr sagt, rufe mich an, ich werde dir antworten. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er diese beiden Sinne so nutzt, wie es Allah, der Erhabene, befohlen hat. Das bedeutet, man sollte weder unerlaubte und eitle Dinge beobachten, noch unerlaubten und eitle Dingen zuhören. Man sollte sie stattdessen im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, nutzen. Es ist wichtig, eitle Dinge zu vermeiden, da sie oft der erste Schritt zum Unerlaubten sind. Dies wird erreicht, indem man gemäß dem Hadith handelt, der in Sahih Bukhari Nummer 6502 zu finden ist. Er rät, dass, wenn man die Gebote Allahs des Erhabenen in Bezug auf die obligatorischen Pflichten erfüllt und sich dann freiwillig um rechtschaffene Taten bemüht, um Allah den Erhabenen zu gefallen, er ihre Sinne wie ihr Sehen und Hören stärkt, sodass sie nur in Übereinstimmung mit seinem Wunsch und seiner Zufriedenheit nutzen. Man sollte diese beiden Sinne auf die richtige Weise nutzen, damit man von allem profitiert, was um einen herum geschieht, da jeder Vorfall, jedes Ereignis und jeder Moment eine Botschaft von Allah, dem Erhabenen, an einen ist. Wenn eine Botschaft verstanden und umgesetzt wird, führt sie in beiden Welten zum Guten. Dazu muss man seine Selbstbezogenheit aufgeben, damit man nicht nur seine eigenen Probleme und Anliegen hört und sieht. Al-Hakam, der Richter, und Al-Adl, der Gerechte. Der nächste göttliche Name ist Al-Hakam Al-Adl, was der Richter und der Gerechte bedeutet. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der die Handlungen seiner Schöpfung beurteilt und den Ausgang aller Dinge gerecht bestimmt. Der Muslim, der versteht, dass Allah, der Erhabene, nur gerecht handelt, wird immer mit seinen Entscheidungen zufrieden sein und daher in Schwierigkeiten Geduld und in angenehmen Situationen Dankbarkeit zeigen. Derjenige, der mit den Urteilen der Gerechten zufrieden ist, wird in dieser und in der nächsten Welt Frieden finden. Ein Muslim muss in diesem göttlichen Namen handeln, indem er sich selbst und anderen gegenüber immer gerecht handelt. Dazu gehört die Rechte Allahs, des Erhabenen, des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, sich selbst und anderen gemäß den Lehren des Islam zu erfüllen, selbst wenn dies den eigenen Wünschen oder den Wünschen anderer widerspricht. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 135. Ihr Gläubigen, seid standhaft in der Gerechtigkeit und Zeugen für Allah, auch wenn es gegen euch selbst oder gegen Eltern und Verwandte ist. Ob jemand reich oder arm ist, Allah ist beiden mehr würdig. Folgt also nicht eurer Neigung, sonst seid ihr ungerecht. Man muss den Segnungen, die einem gewährt wurden, sowohl innerlich als auch äußerlich gerecht werden, indem man sie auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Ungerechtigkeit entsteht nur, wenn man diese Segnungen missbraucht. Wie in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 2447 gewarnt wird, führt Ungerechtigkeit zur Dunkelheit im Jenseits. Daher wird demjenigen, der gerecht handelt, in beiden Welten ein Licht gewährt, das ihn zu Erfolg und Frieden führen wird. Wer dies erreicht, wird ein vollkommen ausgeglichener Gläubiger. Dies ist der Charakter des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Al-Latif, der Subtile. Der nächste göttliche Name ist Al-Latif, was der Subtile bedeutet. Allah, der Erhabene, ist subtil in der Art und Weise, wie er der Schöpfung durch seine Gebote Vorteile bringt. Die Vorteile und Weisheiten seiner Gebote sind absichtlich nicht offensichtlich, um die Entschlossenheit seiner Diener zu testen. Daher wird der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, in schwierigen Zeiten geduldig bleiben und in guten Zeiten Dankbarkeit zeigen, indem er die Segnungen, die ihm gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, und fest daran glaubt,
dass jedes Gebot Allahs des Erhabenen viele subtile Vorteile hat, die für sie nicht offensichtlich sind. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er bei seinen guten Taten subtil vorgeht und sie möglichst geheim hält, um nicht anzugeben. Darüber hinaus muss er anderen im Rahmen seiner Möglichkeiten auf subtile Weise helfen, sodass sich die bedürftige Person ihnen gegenüber nicht verpflichtet fühlt und auch nicht in Verlegenheit gerät, wenn sie um Hilfe bittet. Auch sollte der Helfer andere nie an seine Hilfe erinnern, da dies der subtilen Hilfe für andere widerspricht. Al-Kabir, der Allwissende. Der nächste göttliche Name ist Al-Kabir, was der Allwissende bedeutet. Allah, der Erhabene, ist sich aller Dinge voll bewusst, einschließlich der inneren Absichten und Gefühle einer Person sowie ihrer äußeren Handlungen. Der Muslim, der dies versteht, wird sicherstellen, dass er nicht nur rechtschaffene Taten vollbringt, sondern dies auch mit der richtigen Absicht tut. Er weiß, dass er möglicherweise in der Lage ist, Menschen zu täuschen, doch Allah, der Erhabene, ist sich ihrer Absichten und ihres inneren Zustands voll bewusst und wird sie entsprechend zur Rechenschaft ziehen. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er sich bemüht, nützliches, weltliches und religiöses Wissen zu erlangen und aufrichtig im Namen Allahs, des Erhabenen, danach zu handeln. Darüber hinaus muss er ständig seinen inneren und äußeren Zustand überwachen. Dadurch wird er sich seiner Fehler bewusst und bemüht sich, diese zu korrigieren. Ein Muslim sollte nicht achtlos gegenüber dem Zweck seiner Schöpfung leben. Er sollte stattdessen in vollem Bewusstsein leben und daher Allah, dem Erhabenen, gehorchen, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Al-Halim, der Nachsichtige. Der nächste göttliche Name ist Al-Halim, was der Nachsichtige bedeutet. Allah, der Erhabene, beschleunigt die Strafe für denjenigen, der sie verdient, nicht aus Nachsicht. Stattdessen gibt er ihnen die Möglichkeit, aufrichtig zu bereuen und ihr Verhalten zu korrigieren. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 61. Und wenn Allah den Menschen ihre Sünden auferlegen wollte, würde er kein Geschöpf auf ihr auf der Erde übrig lassen, ohne ihnen eine bestimmte Frist zu gewähren. Und wenn ihre Frist gekommen ist, werden sie weder eine Stunde zurückbleiben, noch werden sie ihr zuvorkommen. Der Muslim, der dies versteht, wird die Hoffnung auf die Gnade Allahs, des Erhabenen, niemals aufgeben, wird aber auch nicht die Grenzen überschreiten und Wunschdenken annehmen, indem er glaubt, dass Allah, der Erhabene, sie niemals bestrafen wird. Sie verstehen, dass die Strafe nur aufgeschoben und nicht aufgehoben wird, es sei denn, sie bereuen aufrichtig. Dieser göttliche Name weckt also Hoffnung und Angst in einem Muslim. Ein Muslim sollte diese Verzögerung nutzen, um zu bereuen und sich zu guten Taten zu beeilen. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er nachsichtig mit Menschen ist, insbesondere wenn diese einen schlechten Charakter zeigen. Sie sollten Nachsicht gegenüber anderen zeigen, so wie sie sich wünschen, dass Allah, der Erhabene, in ihren Momenten der Unachtsamkeit nachsichtig mit ihnen ist. Gleichzeitig sollten sie jedoch nicht nachsichtig mit ihren eigenen schlechten Eigenschaften sein, da sie wissen, dass die Strafe für Sünden aufgeschoben und nicht dauerhaft aufgehoben wird, bis sie aufrichtig bereuen. Sie sollten auch standhaft in der Nachsicht bleiben, indem sie Böses mit Gutem vergelten, gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 41 Fusilat, Vers 34. Und die gute Tat ist nicht gleich der schlechten. Wehre das Böse durch die bessere Tat ab, und dann wird derjenige, zwischen dem du und ihm Feindschaft herrscht, so sein, als wäre er ein ergebener Freund. Al-Azim, der Gewaltige. Der nächste göttliche Name ist Al-Azim, was der Gewaltige bedeutet. Allah, der Erhabene, besitzt gewaltige Eigenschaften und ein Wesen, das jenseits aller Wahrnehmung und aller Vorstellungskraft liegt. Wer diesen göttlichen Namen versteht, wird alle Dinge, die nicht mit Allah, dem Erhabenen, in Verbindung stehen, als klein und unbedeutend betrachten. Die Gebote und Verbote Allahs, des Erhabenen, werden in seinen Augen gewaltig sein, so dass er sich im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, beeilt,
indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote vermeidet und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt, während er alle Dinge beiseite legt, die ihn bei dieser Aufgabe behindern können. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er Demut an den Tag legt, so wie alle vor der Größe Allahs des Erhabenen demütig sind. Sie sollten Demut gegenüber Allah, dem Erhabenen, und gegenüber der Schöpfung zeigen, ohne Anzeichen von Schwäche zu zeigen. Tatsächlich wird laut einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2029, jeder, der sich um Allahs des Erhabenen Willen demütigt, von ihm erhoben. Ein Muslim sollte seine Bestrebungen auch gewaltig machen, indem er nur für das Wohlwollen Allahs des Erhabenen und für nichts anderes handelt, damit er in der Gegenwart eines allmächtigen Königs eine gewaltige Stellung erreicht. Kapitel 54 Al-Qamar, Vers 55. Auf einem Ehrenplatz neben einem Souverän mit vollkommenen Fähigkeiten. Esh-Shekur, der Dankbare. Der nächste göttliche Name ist Esh-Shekur, was der Anerkennende bedeutet. Das bedeutet, dass Allah, der Erhabene, die aufrichtigen Bemühungen seiner Diener anerkennt und belohnt sie entsprechend. Dies ist ein Hinweis der unendlichen Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen, denn er ist der eine, wer hat sie bereitgestellt. Mit dem Wissen der Kraft, der Inspiration und Gelegenheit, ihm zu gehorchen, doch er schätzt ihre Bemühungen und belohnt sie dafür. Der Muslim, der diese Tatsache versteht, wird dankbar sein, indem er die Segnungen nutzt, die er besitzt, nach dem Wohlwollen Allahs des Erhabenen. Dies wird zu einer Zunahme der Segnungen führen. Kapitel 14 Ibrahim, Vers 7. Und gedenke, als dein Herr verkündete, wenn ihr dankbar seid, werde ich eure Gunst gewiss vermehren. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er zunächst die Segnungen schätzt, die Allah, der Erhabene, ihm gewährt hat. Dies sollte aus tiefstem Herzen geschehen, indem man sie anerkennt und seine Absichten korrigiert, so dass man nur noch handelt, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Man sollte seine Dankbarkeit durch Worte zeigen, indem man auf eine Weise spricht, die ihm gefällt, oder indem man schweigt, und wie bereits erwähnt, durch seine Taten. Indem sie die Segnungen, die sie besitzen, gemäß den Lehren des Islam richtig nutzen. Selbst wenn man alle verschiedenen Stufen der Dankbarkeit erreicht, muss man sich daran erinnern, dass man Allah, dem Erhabenen, ohne seine Barmherzigkeit nicht danken kann, da die Kraft, Gelegenheit, Inspiration, Fähigkeit und das Wissen, Dankbarkeit zu zeigen, alle von Allah, dem Erhabenen, kommen. Das Verständnis dieser Tatsache wird einen vom Stolz fernhalten. Darüber hinaus müssen sie die Gunst der Menschen wertschätzen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, warnte in einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1954 zu finden ist, dass derjenige, wer ist, den Menschen nicht dankbar kann, Allah, dem Erhabenen, nicht dankbar sein. Obwohl die Quelle aller Segnungen niemand anderes als Allah, der Erhabene, ist, übermittelt die Schöpfung diese Segnungen dennoch einem Menschen. Daher ist es in der Tat dem Absender dankbar sein des Segens, nämlich Allah, der Erhabene. Es ist genau wie wenn ein Botschafter eines Königs wird, geehrt, weil sie den König repräsentieren. Wenn Allah, der Erhabene, die Bemühungen seiner Diener zu schätzen weiß, obwohl er die Quelle ihrer Bemühungen ist, wie kann ein Muslim dann glauben, dass sie irgendwie überlegen sind, wenn es darum geht, den Menschen für ihre Gunst zu danken? Es gibt nur wenige dankbare Diener Allahs, des Erhabenen, da dies bedeutet, dass man seine eigenen Wünsche aufgibt und stattdessen jeden Segen gemäß dem Wohlwollen Allahs des Erhabenen nutzt. Dies ist das Merkmal der wahren Diener Allahs, des Erhabenen. Kapitel 34 Saba, Vers 13. Und nur wenige meiner Diener sind dankbar. Al-Ali, der Allerhöchste. Der nächste göttliche Name ist Al-Ali, was der Allerhöchste bedeutet. Das bedeutet, dass das göttliche Wesen und die Eigenschaften Allahs, des Erhabenen, unendlich hoch sind und jenseits der Reichweite und des Verständnisses der gesamten Schöpfung liegen. Wer diesen göttlichen Namen versteht, wird nur Allah, dem Erhabenen, gehorchen, da nichts eine höhere Autorität, Macht oder Kontrolle hat als er. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er seine Ziele und Bestrebungen so steigert, dass sie über diese materielle Welt hinausgehen und sich stattdessen auf das Jenseits richten. Noch höher ist das Streben, das sich ganz auf Allah, den Erhabenen, und nichts anderes konzentriert.
Ein Muslim sollte auch gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er seinen moralischen Charakter steigert, sodass er schlechte und niederträchtige Charaktere hinter sich lässt und so in die Fußstapfen des heiligen Propheten Muhammad tritt, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 68 Al-Kalam, Vers 4. Und tatsächlich besitzen sie eine große moralische Persönlichkeit. Diese edle Wesensart sollte man sowohl Allah, dem Erhabenen, gegenüber durch aufrichtigen Gehorsam ihm gegenüber zeigen, was das Befolgen seiner Gebote, das Nichtbeachten seiner Verbote und das geduldige Angesichts des Schicksals einschließt, als auch den Menschen gegenüber, indem man sie so behandelt, wie man selbst von ihnen behandelt werden möchte. Al-Hafiz, der Wächter. Der nächste göttliche Name ist Al-Hafiz, was der Wächter bedeutet. Er kann bedeuten, dass Allah, der Erhabene, die Schöpfung beschützt und bewahrt und sich mit besonderer Sorgfalt um sie kümmert. Er beschützt die Gehorsamen vor den Intrigen und Fallen des Teufels, und er bewahrt die Ungehorsamen vor seiner unmittelbaren Bestrafung, um ihnen die Möglichkeit zu geben, aufrichtig zu bereuen. Ein Muslim sollte in diesem göttlichen Namen handeln, indem er die Mittel nutzt, die ihm von Allah, dem Erhabenen, zur Verfügung gestellt werden, aber immer auf seine göttliche Fürsorge und Entscheidungen in jeder Situation und jedem Ausgang vertrauen, mit dem er konfrontiert wird, selbst wenn er die Weisheit hinter manchen Entscheidungen nicht erkennt. Dies inspiriert Geduld und sogar Zufriedenheit mit der Wahl Allahs, des Erhabenen. Kapitel 65 Et-Talak, Vers 3. Und wer sich auf Allah verlässt, dem genügt er? Ein Muslim sollte auch verstehen, dass er nur durch den Beschützer, nämlich Allah, den Erhabenen, vor Irreführung und Bestrafung geschützt wird. Dies beseitigt alle Anzeichen von Stolz und stellt sicher, dass sie seinen Schutz durch aufrichtigen Gehorsam ihm gegenüber suchen. Ein Muslim muss in diesem göttlichen Namen handeln, indem er jedes ihm anvertraute Gut, wie etwa seine Segnungen, schützt, indem er sie gemäß den Lehren des Islam verwendet. Er sollte seine Taten und Worte vor dem Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, schützen. Dadurch wird sichergestellt, dass er mehr Segnungen von Allah, dem Erhabenen, erhält. Kapitel 14 Ibrahim, Vers 7. Und gedenke, als dein Herr verkündete, wenn ihr dankbar seid, werde ich eure Gunst gewiss vermehren. Al-Muqit, der Ernährer, der Bewahrer. Der nächste göttliche Name ist Al-Muqit, was Ernährer bedeutet. Allah, der Erhabene, ist der Einzige, der die gesamte Schöpfung erschafft und versorgt. Er kann auch Bewahrer bedeuten, da Allah, der Erhabene, streng und detailliert über die gesamte Schöpfung Buch führt. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird sich keine Sorgen um seine Versorgung machen, und diese Sorge wird ihn niemals zu Gesetzlosigkeiten verleiten, da er weiß, dass Allah, der Erhabene, die Versorgung der gesamten Schöpfung über 50.000 Jahre vor der Erschaffung von Himmel und Erde zugeteilt hat. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6748 zu finden ist. Wie kann einem Menschen seine Versorgung entgehen, wenn sie ihm vor so langer Zeit zugewiesen wurde? So wie der Körper Versorgung benötigt, so braucht auch die Seele Versorgung. Allah, der Erhabene, ist der Einzige, der diese Versorgung bereitstellt, die man durch aufrichtigen Gehorsam ihm gegenüber erlangt, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote ignoriert und dem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Ein Muslim muss in diesem göttlichen Namen handeln, indem er seine Verantwortung erfüllt und für die Menschen sorgt, die ihm anvertraut sind, und zwar gemäß den Lehren des Islam. Ein Muslim sollte auch andere ermutigen, sich auf rechtmäßige Weise sowohl körperlich als auch geistig zu versorgen. Al-Hasib, der Abrechner. Der nächste göttliche Name ist Al-Hasib, was der Abrechner bedeutet. Allah, der Erhabene, ist der Einzige, der die gesamte Schöpfung für ihre Taten zur Rechenschaft ziehen wird. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird nur Allah, dem Erhabenen, gehorchen und seinen Ungehorsam vermeiden, da er weiß, dass keine Tat, ob gut oder schlecht, der Abrechnung Allahs, des Erhabenen, entgehen wird. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er seine eigenen Taten beurteilt, bevor sie von Allah, dem Erhabenen, zur Rechenschaft gezogen werden. Derjenige, der dies tut, wird inspiriert, seine Sünden aufrichtig zu bereuen und danach zu streben, die Gebote Allahs, des Erhabenen, zu erfüllen.
Derjenige, der es versäumt, seine eigenen Taten zu beurteilen, wird nur noch tiefer in die Achtlosigkeit versinken, bis er an einem großen Tag seine strenge Rechenschaftspflicht erhält. Al-Jalil, der Majestätische. Allah, der Erhabene, ist Al-Jalil, was der Majestätische bedeutet. Dies weist auf die Eigenschaften unendlicher Erhabenheit und Macht hin. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird Allah, den Erhabenen, den ganzen Tag lang fürchten, was ihn dazu inspirieren wird, in seiner Gehorsamkeit standhaft zu bleiben, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote ignoriert und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er alle niederen Taten und Eigenschaften ablehnt und stattdessen erhabene Eigenschaften annimmt. Dies ist wohl die größte Tradition des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 68 Al-Kalam, Vers 4. Und tatsächlich besitzen sie eine große moralische Persönlichkeit. Al-Karim, der Allgroßzügige. Der nächste göttliche Name ist Al-Karim, was der Allergroßzügige bedeutet. Allah, der Erhabene, gewährt seiner Schöpfung unzählige Segnungen, ohne dass sie darum bitten müssen. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird von niemandem etwas anderes verlangen. Er wird seine Bitten an Allah, den Erhabenen, richten, da er weiß, dass der Allergroßzügige niemanden mit leeren Händen abweist. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan Abu Dawud, Nummer 1488 zu finden ist. Aber diese Antwort von Allah, dem Erhabenen, erfordert aufrichtige Bemühungen eines Muslims, das heißt, sich um die Gehorsamkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu bemühen. Wer so handelt, wird vom Allergroßzügigen nicht abgewiesen. Kapitel 40 Ghafir, Vers 60. Und dein Herr sagt, rufe mich an, ich werde dir antworten. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er die Segnungen, die er besitzt, mit den Bedürftigen teilt. Laut einem Hadith aus Jami at-Tirmidhi, Nummer 1961, ist der großzügige Mensch Allah, dem Erhabenen, nah, den Menschen nah am Paradies und fern der Hölle. Segnungen zu teilen geht über das Spenden von Reichtum hinaus und umfasst tatsächlich alle Segnungen, die man besitzt, wie das Anbieten von körperlicher und emotionaler Hilfe für andere. Al-Mujib, der Antworter auf Gebete. Der nächste göttliche Name ist Al-Mujib, was so viel bedeutet wie derjenige, der Gebete erhört. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der alle Bittgebete erhört, indem er entweder die Bitten erfüllt, eine entsprechende Sünde aus dem Buch der Taten streicht oder eine Belohnung im Jenseits bereithält, solange die Verhaltensregeln und Bedingungen eines Bittgebets erfüllt werden. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3604 bestätigt. Allah, der Erhabene, ist tatsächlich viel zu großzügig und schüchtern, um einen Bettler mit leeren Händen von seiner Tür abzuweisen. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3556 bestätigt. Er erhört die Gebete, noch bevor sie ausgesprochen werden. Das ist der Höhepunkt der Gebetserhörung. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird beharrlich zu Allah, dem Erhabenen, beten und niemals die Hoffnung auf eine Antwort aufgeben. Er wird sich bemühen, alle Bedingungen und Verhaltensregeln eines Bittgebets zu erfüllen, um dessen Annahme zu gewährleisten. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er die guten Wünsche der Menschen erfüllt. Tatsächlich weist ein Hadith, der in Shama'il at-Tirmidhi Nummer 335 gefunden wurde, darauf hin, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, niemals jemanden abwies, wenn er ihn um etwas Gutes bat. Al-Wasi, das Weite. Der nächste göttliche Name ist Al-Wasi, was der Große bedeutet. Die Großzügigkeit, Barmherzigkeit und Kontrolle Allahs, des Erhabenen, erstreckt sich auf alle Dinge, und er ist nie mit einer Sache beschäftigt und wird dadurch von einer anderen abgelenkt. Die Unermesslichkeit seiner Barmherzigkeit und die Segnungen, die er der Schöpfung großzügig geschenkt hat, sind wahrlich unzählbar. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 18. Und wenn du die Wohltaten Allahs aufzählen wolltest, könntest du sie nicht aufzählen. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird ein Gleichgewicht zwischen Furcht und Hoffnung finden,
Da er weiß, dass Allah, der Erhabene, sowohl in seiner Gnade als auch in seiner Macht unermesslich ist. Seine Gnade weckt Hoffnung, während seine Macht Furcht einflößt. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er einen guten Charakter annimmt, der sich weithin ausdehnt und jeden, mit dem er in Kontakt steht, positiv beeinflusst. Er sollte die Anzahl seiner negativen Eigenschaften einschränken, bis er sie vollständig aus seinem Charakter entfernt hat. Al-Hakim, der Weise. Der nächste göttliche Name ist Al-Hakim, was der Weise bedeutet. Allah, der Erhabene, besitzt unendliches Wissen über alle Dinge und ihre wahre Natur und handelt gemäß seiner unendlichen Weisheit auf vollkommene Weise. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird niemals Einwände gegen seine Entscheidungen und Anordnungen erheben, da er weiß, dass hinter jeder Entscheidung Allahs, des Erhabenen, Weisheit steckt, die seinen Dienern zugutekommt, auch wenn sie für sie nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Darüber hinaus muss ein Muslim danach streben, islamisches Wissen zu erlangen und danach zu handeln, da zur Weisheit auch das Verständnis der höchsten Dinge gehört. Ein Muslim sollte in diesem göttlichen Namen handeln, indem er sein Wissen und seine Segnungen gemäß den Geboten Allahs, des Erhabenen, nutzt, damit er selbst und andere in beiden Welten davon profitieren. Dies ist die höchste Weisheit, die ein Mensch besitzen kann. Al-Wadud, der Liebende. Der nächste göttliche Name ist Al-Wadud, was der Liebende bedeutet. Das bedeutet, dass Allah, der Erhabene, die Gläubigen liebt und sie ihn im Gegenzug lieben. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 54. Allah wird an ihrer Stelle ein Volk hervorbringen, das er liebt und das ihn liebt. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der auch in den Herzen seiner Geschöpfe Liebe für einen Menschen schafft. Ein Hadith in Sahih Muslim Nummer 6705 besagt, dass Allah, der Erhabene, wenn er jemanden liebt, dem Engel Jibril, Friede sei mit ihm, befiehlt, ihn ebenfalls zu lieben. Er wiederum befiehlt den Engeln, ihn ebenfalls zu lieben, und diese Liebe verbreitet sich im ganzen Himmel und auf der Erde. Wenn Allah, der Erhabene, einen Diener liebt, verleiht er ihm weitere Segnungen, damit er ihm treu bleibt. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6502 angedeutet. Darin heißt es, dass Allah, der Erhabene, wenn er jemanden liebt, jedem Organ seines Körpers Macht verleiht, damit er nur ihm gehorcht. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird danach streben, diese Liebe zu empfangen, indem er in die Fußstapfen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, tritt, da alle Wege zur Liebe Allahs, des Erhabenen, verschlossen sind, außer seinem Weg. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 31. Sprich, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er nur um Allahs, des Erhabenen Willen liebt und hasst. Dies ist tatsächlich ein Zweig der Vervollkommnung des eigenen Glaubens, gemäß einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4681. Sie werden diese Liebe und Abneigung um Allahs, des Erhabenen Willen beweisen, indem sie gemäß den Lehren des Islam handeln. Darüber hinaus lieben sie für andere das, was sie sich selbst wünschen, was ein Zeichen ihres wahren Glaubens ist. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2515 zu finden ist. Sie unterstützen diesen Glauben durch Taten, indem sie danach streben, anderen entsprechend ihren Möglichkeiten, wie emotionaler und finanzieller Unterstützung, zu helfen. Dies gilt für alle, ob sie fromm sind oder nicht, Muslime oder nicht. Al-Ba'ith, der Totenerwecker. Der nächste göttliche Name ist Al-Ba'ith, was Erwecker der Toten bedeutet. Allah, der Erhabene, wird die Menschen am Tag des jüngsten Gerichts zur endgültigen Abrechnung wieder auferstehen lassen. Durch seine Führung gibt er auch den geistig toten Herzen Leben. Der Muslim, der diesen Namen versteht, wird über Himmel und Erde nachdenken und daraus die absolute Notwendigkeit und Unvermeidlichkeit des Tages des Gerichts folgern. Er wird zum Beispiel beobachten, wie der tote Samen, der in die Erde gepflanzt wird, von Allah, dem Erhabenen, durch Regen zum Leben erweckt wird.
Ebenso wird der tote Samen namens Mensch am Tag des jüngsten Gerichts wieder auferstehen. Er wird beobachten, wie alles im Universum in perfekter Balance erschaffen wurde, wie zum Beispiel die Entfernung der Sonne von der Erde, der Wasserkreislauf, die Dichte der Meere und Ozeane, die Dichte der Erde, und daraus folgern, dass das eine große Ungleichgewicht, die Handlungen der Menschen nicht so bleiben wird, wie es ist. Auch sie wird ausgeglichen, nachdem die Handlungen der Menschen abgeschlossen sind. Wenn jemand seinen Glauben an diesen göttlichen Namen stärkt, wird er sich praktisch auf seine Auferstehung vorbereiten, indem er die Segnungen, die ihm gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er islamisches Wissen erlernt und danach handelt, um sein spirituell totes Herz wiederzubeleben. Er wird seinen spirituell toten Körper durch aufrichtiges Gedenken an Allah, den Erhabenen, und Gehorsam gegenüber ihm wiederbeleben, da der Unterschied zwischen den Lebenden und den Toten darin besteht, sich an Allah, den Erhabenen, zu erinnern. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 6407 zu finden ist. Er wird andere, insbesondere seine Angehörigen, ermutigen, islamisches Wissen zu erlernen und danach zu handeln, wodurch er zu einem Mittel wird, seine spirituell toten Herzen wiederzubeleben. Al-Haq, die Wahrheit. Der nächste göttliche Name ist Al-Haq, was die Wahrheit bedeutet. Allah, der Erhabene, ist die Wahrheit, da er existiert, ohne dass irgendetwas anderes nötig wäre. Die Schöpfung hingegen existiert nur aufgrund ihrer Verbindung mit Allah, dem Erhabenen, daher kann sie niemals die Wahrheit sein. Kapitel 55 Ar-Rahman, Verse 26-27. Jeder auf ihr auf der Erde wird umkommen. Und das Angesicht deines Herrn, des Besitzers von Majestät und Ehre, wird bleiben. Der Muslim, der diesen Namen versteht, wird alles, was nicht mit Allah, dem Erhabenen, durch seine Zustimmung und sein Wohlgefallen verbunden ist, als falsch betrachten und daher vermeiden, sich mit ihnen zu verbinden. Er wird sich stattdessen mit allem verbinden, was Allah, dem Erhabenen, gefällt, denn das, was mit der Wahrheit verbunden ist, wird durch seine Gnade wahr. Beispielsweise wird er sich mit dem heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, verbinden, indem er ihnen aufrichtig gehorcht und sie befolgt. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er zu einer Verkörperung der Wahrheit wird, die seiner geschaffenen Ebene entspricht. Dies wird erreicht, indem man die verschiedenen Aspekte der Wahrhaftigkeit annimmt. Der erste besteht darin, sicherzustellen, dass seine Absicht beim Sprechen und Handeln darin besteht, niemand anderem als Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Er wird entweder das sagen, was mit der Wahrheit verbunden ist, oder schweigen. Schließlich wird er die Segnungen, die ihm gewährt wurden, auf wahrhaftige Weise nutzen, das heißt auf eine Weise, die Allah, dem Erhabenen, der Wahrheit gefällt. Derjenige, der sich auf diese Weise verhält, wird von Allah, dem Erhabenen, als wahrhaftige Person registriert. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1971 zu finden ist. Al-Awwal, der Erste, und Al-Akhir, der Letzte. Die nächsten göttlichen Namen sind Al-Awwal, was der Erste bedeutet, und Al-Akhir, was der Letzte bedeutet. Als es noch keine Schöpfung gab, gab es den Ersten, Allah, den Erhabenen, und durch seinen Willen und seine Macht wurde die Schöpfung ins Leben gerufen. Der Letzte kann sich auf die Tatsache beziehen, dass er allein bestehen wird, wenn alle erschaffenen Wesen untergehen, wie er es immer tat. Kapitel 55 Ar-Rahman, Verse 26-27. Jeder auf ihr auf der Erde wird umkommen. Und das Angesicht deines Herrn, des Besitzers von Majestät und Ehre, wird bleiben. Der Muslim, der diese Namen versteht, wird sicherstellen, dass jede Handlung mit dem Ersten, Allah, dem Erhabenen, verbunden ist, indem er seine Absichten und Handlungen korrigiert. Er wird den aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, in allen seinen Angelegenheiten zur obersten Priorität machen. Er wird sich ständig an seine Sterblichkeit erinnern, was ihn dazu ermutigen wird, sich praktisch auf seinen Tod und seine Auferstehung vorzubereiten. Dies beinhaltet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Kein Muslim muss nach diesen Namen handeln, indem er der Erste ist, wenn es darum geht, gute Taten zu vollbringen,
und sich auf den Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten, und der Letzte, wenn es darum geht, die materielle Welt zu verschönern. Sie werden islamisches Wissen erlernen und danach handeln, damit sie sich der Nähe Allahs, des Erhabenen, nähern und seine Gegenwart erreichen, da dies die letzte Stufe ist, die ein erschaffenes Wesen erreichen kann. Kapitel 54 Al-Qamar, Vers 55. Auf einem Ehrenplatz neben einem Souverän mit vollkommenen Fähigkeiten. Al-Zahir, das Manifest, und Al-Batin, das Verborgene. Die nächsten göttlichen Namen sind Al-Zahir, was der Offenkundige bedeutet, und Al-Batin, was der Verborgene bedeutet. Allah, der Erhabene, ist durch seine göttlichen Eigenschaften und Verordnungen offenbar, doch in seinem Wesen vor der Schöpfung verborgen. Der Muslim, der diese Namen versteht, wird über die Erschaffung des Himmels und der Erde nachdenken, um Allah, den Erhabenen, durch seine offenkundigen Zeichen zu erkennen. Wenn ein Muslim beispielsweise über die Nacht und den Tag nachdenkt und darüber, wie perfekt sie und die anderen Dinge, die mit ihnen verbunden sind, im Einklang sind, wird er wirklich glauben, dass dies kein Zufall ist, dass es eine Kraft gibt, die dafür sorgt, dass alles wie am Schnürchen läuft. Dies ist die unendliche Macht Allahs, des Erhabenen. Wenn man außerdem über die perfekte Zeiteinteilung von Nacht und Tag nachdenkt, wird man erkennen, dass dies eindeutig darauf hinweist, dass es nur einen Gott gibt, nämlich Allah, den Erhabenen. Wenn es mehr als einen Gott gäbe, würde jeder Gott wünschen, dass die Nacht und der Tag nach seinen eigenen Wünschen verlaufen. Dies würde zu völligem Chaos führen, da ein Gott wünschen könnte, dass die Sonne aufgeht, während der andere Gott wünschen könnte, dass die Nacht weitergeht. Das perfekte, ununterbrochene System im Universum beweist, dass es nur einen Gott gibt, nämlich Allah, den Erhabenen. Kapitel 21 Al-Anbiya, Vers 22. Gäbe es in ihnen also in den Himmeln und auf der Erde Götter außer Allah, wären sie beide zugrunde gegangen. Das Erkennen Allahs, des Erhabenen, durch seine offenkundigen Zeichen, ermöglicht es einem, seinen Glauben an sein Wesen zu festigen. Fester Glaube führt zu seinem aufrichtigen Gehorsam und Erfolg in beiden Welten. Ein Muslim handelt im Sinne dieser göttlichen Namen, indem er seine guten Taten so weit wie möglich vor der Schöpfung verbirgt und so sicherstellt, dass sie um Allahs, des Erhabenen, Willen getan werden. Er zieht es vor, in der Schöpfung verborgen zu bleiben und somit anonym zu bleiben, anstatt nach Ansehen und Ruhm zu streben. Wer sich so verhält, wird die Liebe Allahs, des Erhabenen, erlangen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 7432 zu finden ist. Er wird offen das Gute befehlen und das Böse verbieten und offen für die Wahrheit eintreten, selbst wenn dies zu Kritik von Menschen führt. Er wird mit gutem Beispiel vorangehen, indem er lobenswerte Eigenschaften annimmt und negative Eigenschaften vermeidet und so den positiven Einfluss verstärkt, den er auf andere, wie etwa seine Kinder, hat. Gute Worte und Taten werden von ihm ausgehen und ihm selbst und anderen in beiden Welten zugutekommen. Al-Bar, der Gutes tun. Der nächste göttliche Name ist Al-Bar, was der Gutes Tünde bedeutet. Die Quelle allen Guten in beiden Welten ist niemand anderes als Allah, der Erhabene. Sogar die Gebote Allahs, des Erhabenen, die schädlich erscheinen mögen, enthalten viel Gutes für die Schöpfung. So ermutigt uns beispielsweise die göttliche Strafe in dieser Welt, unser Verhalten zu ändern, bevor die Zeit dafür abläuft. Der Muslim, der diesen Namen versteht, wird jedes Gebot und jede Entscheidung Allahs, des Erhabenen, auf positive Weise befolgen, da er weiß, dass alle seine Gebote Gutes besitzen, auch wenn sie für ihn nicht offensichtlich sind. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Dies wird ihnen helfen, in schwierigen Zeiten geduldig und in guten Zeiten dankbar zu bleiben. Ein Muslim wird gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er die Inspiration, Kraft, Gelegenheit und das Wissen nutzt, die ihm von Allah, dem Erhabenen, gewährt wurden, um Gutes zu tun. Dies beinhaltet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Je fester jemand daran festhält, Gutes zu tun, desto mehr wird Allah, der Erhabene, seinen Geist und Körper befähigen, mehr Gutes zu tun.
Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sahih Bukhari Nummer 6502 zu finden ist. Göttliche Liebe und Fürsorge werden sie dann in beiden Welten umfassen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 195. Wahrlich, Allah liebt die Gutes tun. Al-Wakil, der Treuhänder. Der nächste göttliche Name ist Al-Wakil, was Treuhänder bedeutet. Dies kann bedeuten, dass Allah, der Erhabene, der Einzige ist, der für die Angelegenheiten und Bedürfnisse der Schöpfung verantwortlich ist und sie alle gemäß seiner unendlichen Weisheit erfüllt. Ein Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird seine Angelegenheiten nur Allah, dem Erhabenen, anvertrauen, da er weiß, dass er nur das Beste für seine Diener auswählt. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Sie werden dies beweisen, indem sie in schwierigen Zeiten geduldig und sogar zufrieden und in guten Zeiten dankbar sind. Geduld muss von Beginn eines Unglücks an bis zu dem Zeitpunkt, an dem man diese Welt verlässt, gezeigt werden. Dankbarkeit muss durch die eigenen Taten gezeigt werden, indem man alle Segnungen, die man besitzt, auf eine Weise einsetzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Wenn sie dabei beharrlich bleiben, können sie sogar das Niveau erreichen, auf dem sie in jeder Situation dankbar sind, da sie wissen, dass der Treuhänder sich bestmöglich um ihre Angelegenheiten kümmert. Kapitel 65 At-Talaq, Vers 3. Und wer sich auf Allah verlässt, dem genügt er? Ein Muslim sollte im Sinne dieses göttlichen Namens handeln, indem er versteht, dass jeder Segen, den er besitzt, ihm von Allah, dem Erhabenen, gewährt wurde. Folglich ist er der Treuhänder dieser Segnungen und nicht der wahre Eigentümer. Er muss seine Pflicht als Treuhänder erfüllen, indem er jede Segnung, die ihm anvertraut wurde, gemäß den Wünschen des wahren Eigentümers verwendet. Der größte Segen, der einem Muslim anvertraut wurde, ist der Glaube. Er muss diesem Vertrauen gerecht werden, indem er die Gebote Allahs des Erhabenen befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Zu diesen Segnungen gehören auch die eigenen Angehörigen. Daher muss ein Muslim diesem Vertrauen gerecht werden, indem er seine Angehörigen ohne Anzeichen von Vernachlässigung gemäß den Lehren des Islam behandelt und unterrichtet. Al-Maytin, die Firma. Der nächste göttliche Name ist Al-Maytin, was der Feste bedeutet. Dies bezieht sich auf die unendliche Kraft und Macht Allahs, des Erhabenen. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird die Schöpfung niemals fürchten, wenn er Allah, dem Erhabenen, gehorcht, da er weiß, dass nichts Allah, den Erhabenen, den Standhaften, überwältigen kann. Sie werden Allah, dem Erhabenen, jederzeit aufrichtig gehorchen und seinem Ungehorsam aus dem Weg gehen, da sie wissen, dass sie den Konsequenzen ihrer Taten nicht entgehen können. Sie werden sich von der ihnen gewährten Ruhepause nicht täuschen lassen und diese Zeit stattdessen nutzen, um ihren Lebenswandel zu ändern. Kapitel 7 Al-Araf, Vers 183. Und ich werde ihnen Zeit geben. Mein Plan steht fest. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er die Gebote Allahs, des Erhabenen, konsequent befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt, ohne Angst vor der Schöpfung, Schwäche oder Faulheit. Diese Entschlossenheit bedeutet nicht, dass Perfektion erwartet wird, denn diese ist nicht möglich. Vielmehr muss man zu allen Zeiten entschlossen im aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, sein und wann immer man stolpert, durch aufrichtige Reue zu Allah, dem Erhabenen, zurückkehren. Dies ist der entschlossene Diener Allahs, des Erhabenen, selbst wenn man Sünden begeht. Kapitel 41 Fusilat, Vers 30. Wahrlich zu denen, die sagen, unser Herr ist Allah, und dann auf dem rechten Weg bleiben, werden die Engel herabsteigen und sagen, fürchtet euch nicht und seid nicht traurig, sondern empfängt die frohe Botschaft vom Paradies, das euch versprochen wurde. Ein Muslim muss im Rahmen seiner Kräfte standhaft sein, wenn es darum geht, Böses zu bekämpfen und standhaft sein, Gutes zu gebieten, insbesondere gegenüber denen, die ihm unterstehen. Sanft und flexibel in Angelegenheiten zu sein,
die nicht mit dem Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, in Zusammenhang stehen, widerspricht Standhaftigkeit nicht, sondern verschönert sie in Wirklichkeit. Daher sollte man Standhaftigkeit nicht mit Härte verwechseln. Al-Hamid, der Gelobte. Der nächste göttliche Name ist Al-Hamid, was der Gelobte bedeutet. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der durch sein eigenes Lob und durch das Lob seiner Schöpfung gelobt wird. Dies bedeutet auch, dass Allah, der Erhabene, derjenige ist, der seine rechtschaffenen Diener lobt und sie für ihre Bemühungen großzügig belohnt. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird viel zu sehr damit beschäftigt sein, Allah, den Erhabenen, zu preisen und ihm zu gehorchen, als dass er sich selbst preisen und sich um seine Rechte kümmern würde. Dies wird ihn von Stolz fernhalten, eine Eigenschaft, die zur Hölle führt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 265 zu finden ist. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er nur lobenswerte Taten vollbringt und einen lobenswerten Charakter annimmt. Dies ist wohl die größte Tradition des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 68 Al-Kalam, Vers 4. Und tatsächlich besitzen sie eine große moralische Persönlichkeit. Al-Muhyi, der Geber des Lebens, und Al-Mumit, der Geber des Todes. Der nächste göttliche Name ist Al-Muhyi Al-Mumit, was so viel bedeutet wie Geber des Lebens und Geber des Todes. Allah, der Erhabene, allein hat Leben und Tod erschaffen und kontrolliert sie. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird sich Allah, dem Erhabenen, unterwerfen und ihm aufrichtig gehorchen, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegensieht, ohne sich vor irgendetwas in der Schöpfung zu fürchten, während er weiß, dass nichts außer Allah, dem Erhabenen, Leben oder Tod kontrolliert. Darüber hinaus wird ein Muslim, der diese Tatsache erkennt, verstehen, dass Allah, der Erhabene, ebenso wie er den Anfang und das Ende jeder Schöpfung gewählt hat, auch alles gewählt hat, was dazwischen geschieht. Die Entscheidungen Allahs, des Erhabenen, sind unvermeidlich. Daher sollte man angesichts dieser Entscheidungen nicht ungeduldig werden. Stattdessen sollten sie Allah, dem Erhabenen, in jeder Situation einfach aufrichtig gehorchen, damit sie mit jedem Augenblick belohnt werden. Beispielsweise sollten sie in schwierigen Zeiten Geduld zeigen und wahre Dankbarkeit zeigen, indem sie die Segnungen, die sie besitzen, in guten Zeiten richtig einsetzen. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sahih Muslim Nummer 7500 zu finden ist. Ein Muslim sollte im Sinne dieses göttlichen Namens handeln, indem er sein spirituelles Herz zum Leben erweckt und sein Ego und seine negativen Eigenschaften abtötet, indem er danach strebt, sie durch den Erwerb und die Umsetzung islamischen Wissens aus sich herauszulösen. Al-Wahid, der eine, der Single. Der nächste göttliche Name ist Al-Wahid, was der eine, der einzige bedeutet. Allah, der Erhabene, ist in seiner Wesenheit, seinen Eigenschaften und Taten einzigartig. Er wird von nichts und niemandem gemahnt und hat weder Partner noch Gleichen. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird sicherstellen, dass seine Handlungen nur aufrichtig für eine einzige Entität ausgeführt werden, nämlich für Allah, den Erhabenen. Andernfalls wird er am Tag des jüngsten Gerichts feststellen müssen, dass er seinen Lohn von denen einfordern muss, für die er gehandelt hat, was ihm jedoch nicht möglich sein wird. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3154 zu finden ist. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er danach strebt, seinen Glauben zu vervollkommnen, indem er niemand anderen als Allah, den Erhabenen, liebt, hasst, gibt und zurückhält. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sunan Abu Dawud Nummer 4681 zu finden ist. Al-Muntakim, der Rächer. Der nächste göttliche Name ist Al-Muntakim, was derjenige, der Rache nimmt, bedeutet. Allah, der Erhabene, rächt sich an denen, die seine schwachen Diener unterdrücken, da sie weder die Kraft besitzen, sich zu verteidigen noch zu rächen. Ein Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird die Diener Allahs, des Erhabenen, nicht unterdrücken, insbesondere nicht jene, die wehrlos erscheinen, denn in Wirklichkeit ist ihr Beschützer und Rächer Allah, der Erhabene. Allah, der Erhabene, wird sich während ihres Lebens auf Erden und insbesondere am Tag des jüngsten Gerichts an seinen Dienern rächen.
Er wird Gerechtigkeit schaffen, indem er den Unterdrücker zwingt, seine rechtschaffenen Taten seinem Opfer zu überlassen, und wenn nötig, werden die Sünden des Opfers auf seinen Unterdrücker übertragen. Dies kann durchaus dazu führen, dass der Unterdrücker in die Hölle geschleudert wird. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6579 zu finden ist. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er sich an seinem eigenen inneren Teufel rächt, der ihn zum Bösen verleitet, indem er ihn dem strengen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, unterwirft, was bedeutet, dass er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Und ein Muslim muss sich an allen Dingen rächen, die ihn vom Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, abhalten, indem er sich von ihnen abwendet. Al-Yami, der Vereiniger. Der nächste göttliche Name ist Al-Yami, was der Vereiniger bedeutet. Das bedeutet, dass Allah, der Erhabene, ähnliche und unähnliche Dinge vereint und zusammenbringt. So hat er beispielsweise die Menschen auf dieser Erde vereint und wird dies am Tag des jüngsten Gerichts tun. Er wird die Rechtschaffenen im Paradies und die Sünder in der Hölle vereinen. Er hat auch verschiedene Geschöpfe auf dieser Erde und verschiedene Teile des menschlichen Körpers zu einer vollständigen Struktur vereint. Der Muslim, der diesen Namen versteht, wird die verschiedenen Dinge beachten, die er vereint hat, um seinen Glauben zu stärken, da die Vereinigung ähnlicher und unähnlicher Dinge auf einen weisen Schöpfer hinweist. Er wird versuchen, sich im Guten mit denen zu vereinen, denen Allah, der Erhabene, geboten hat, wie ihren Verwandten und guten Gefährten. Kapitel 9 Et-Tawba, Vers 119. Ihr Gläubigen fürchtet Allah und seid mit den Wahrhaftigen. Ein Muslim wird in diesem göttlichen Namen handeln, indem er danach strebt, die Menschen in den guten Dingen zu vereinen und sie in den bösen Dingen zu trennen. Sich in die entgegengesetzte Richtung zu verhalten, ist eine teuflische Mentalität, die vermieden werden muss. Kapitel 17 Al-Isra, Vers 53. Und sag meinen Dienern, sie sollen das Beste sagen. Wahrlich, Satan sät Zwietracht unter ihnen. Sie werden ihren inneren Zustand mit ihren äußeren Taten in Einklang bringen und so Heuchelei vermeiden. Sie werden ihren Charakter und ihre Taten mit dem heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in Einklang bringen und so alle guten Eigenschaften und Taten, die Allah, dem Erhabenen, gefallen, in sich vereinen. Al-Ghani, die Reichen. Der nächste göttliche Name ist Al-Ghani, was der Reiche bedeutet. Allah, der Erhabene, ist so reich, dass er nichts braucht, wohingegen die Schöpfung arm ist und ihn völlig braucht. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird alles von Allah, dem Erhabenen, durch aufrichtigen Gehorsam erbitten, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Er wird verstehen, dass sowohl weltlicher als auch religiöser Reichtum, der frei von jeglichen Mängeln ist, nur durch den aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, erreicht werden kann. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er danach strebt, unabhängig von den Menschen zu werden und sich nur auf Allah, den Erhabenen, zu verlassen. Tatsächlich führt die Unabhängigkeit von der materiellen Welt und den Besitztümern der Menschen zur Liebe zu Allah, dem Erhabenen, und zur Liebe der Menschen, gemäß einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 4102. Dies wird erreicht, wenn man die Segnungen, die einem gegeben wurden, wie z.B. eine gute Gesundheit nutzt, um die eigenen Bedürfnisse und die Bedürfnisse derer, die von einem abhängig sind, rechtmäßig zu erfüllen und Faulheit zu vermeiden, indem man sich darauf verlässt, dass andere, wie z.B. die Regierung, diese Pflicht für einen erfüllen. Al-Da, derjenige, der Schaden anrichtet, und Al-Nafi, derjenige, der Nutzen anordnet. Der nächste göttliche Name ist Al-Da Al-Nafi, was so viel bedeutet wie derjenige, der Schaden anrichtet und Nutzen anordnet. Allah, der Erhabene, verhängt Schaden über diejenigen, die in ihrem beharrlichen Ungehorsam verharren. Doch selbst in diesem Schaden steckt viel Gutes, wie zum Beispiel die Vergebung der Sünden vor dem Tag des jüngsten Gerichts. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6561 zu finden ist. Ein Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht,
wird danach streben, Nutzen von Allah, dem Erhabenen, zu erlangen und durch aufrichtigen Gehorsam Schaden zu vermeiden. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er anderen keinen Schaden zufügt und ihnen nur im Rahmen ihrer Möglichkeiten Vorteile gewährt. Dies ist tatsächlich das Merkmal eines wahren Gläubigen, gemäß einem Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 4998. Al-Baqi, der Ewige. Der nächste göttliche Name ist Al-Baqi, was der Ewige bedeutet. Allah, der Erhabene, existierte ewig, bevor er die Schöpfung schuf, und wird ohne Ende weiter existieren. Wer diesen göttlichen Namen versteht, wird sich oft an die Bedeutung seiner Sterblichkeit, seines Todes erinnern. Dies wird ihn dazu inspirieren, sich darauf und auf das Jenseits vorzubereiten, anstatt achtlos zu bleiben. Diese Vorbereitung beinhaltet das Befolgen der Gebote Allahs, des Erhabenen, das Unterlassen seiner Verbote und das geduldige Ertragen des Schicksals. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er den Taten, die durch die Gnade Allahs, des Erhabenen, Bestand haben werden, nämlich rechtschaffenen Taten, Vorrang vor den weltlichen Taten einräumt, die mit dieser Welt untergehen werden. Beispielsweise wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 3681 darauf hin, dass ein Muslim auch nach seinem Tod weiterhin die Belohnung für jede Art von Wohltätigkeit erhält, die er geleistet hat. Dies ist eine Art von Wohltätigkeit, von der die Schöpfung weiterhin profitiert, wie zum Beispiel eine Wasserpumpe. Einfach ausgedrückt, wenn ein Muslim seine Taten und Bemühungen auf die materielle Welt richtet, wird er untergehen, aber dennoch in der nächsten Welt dafür zur Rechenschaft gezogen werden. Derjenige hingegen, der seine Bemühungen und Taten auf Allah, den Erhabenen, richtet, wird feststellen, dass seine Taten Bestand haben und ihm auf jedem Schritt seiner Reise ins Jenseits, wie zum Beispiel in seinem Grab, von Nutzen sein werden. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 96. Was immer du hast, wird enden, doch was Allah hat, bleibt bestehen. An-Nur, das Licht. Der nächste göttliche Name ist An-Nur, was das Licht bedeutet. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der alle Dinge aus der Dunkelheit der Nichtexistenz in das Licht des Seins zieht. Er erhält alle guten und schlechten Dinge für seine Diener, damit sie auf dem rechten Weg zur Wohnstätte des Friedens im Jenseits geführt werden können. Er ist derjenige, der die Himmel und die Erde und alles darin erleuchtet. Kapitel 24 An-Nur, Vers 35. Allah ist das Licht der Himmel und der Erde. Das Vorbild seines Lichtes ist wie eine Nische, in der sich eine Lampe befindet. Die Lampe ist von Glas umgeben, und das Glas ist wie ein perlmuttartiger weißer Stern, der von dem Öl eines gesegneten Olivenbaums entzündet wird, der weder im Osten noch im Westen ist und dessen Öl selbst dann beinahe glühen würde, wenn es nicht vom Feuer berührt würde. Licht über Licht. Allah leitet zu seinem Licht, wen er will. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird den Ratschlägen und Befehlen Allahs, des Erhabenen, folgen, da diese Licht auf die Wahrheit werfen und die Menschen zum ewigen Erfolg führen. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er jene Handlungen vermeidet, die sein spirituelles Herz in Dunkelheit hüllen, nämlich Sünden. Stattdessen muss er jene Handlungen ausführen, die sein spirituelles Herz erleuchten und ihm in beiden Welten ein richtungsweisendes Licht bieten. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3334 angedeutet. Al-Hadi, der Reiseführer. Der nächste göttliche Name ist Al-Hadi, was Führer bedeutet. Allah, der Erhabene, ist derjenige, der seine Diener zu dem führt, was ihnen in beiden Welten nützt, und sie von allem fernhält, was ihnen schadet. Kapitel 91 Esch-Shams, Vers 8. Und gab ihm die Erkenntnis seiner Schlechtigkeit und seiner Gerechtigkeit. Der Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird in weltlichen und religiösen Angelegenheiten Führung von niemand anderem als Allah, dem Erhabenen, durch die Lehren des heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, suchen. Wer Führung von irgendetwas anderem sucht, wird keinen dauerhaften Erfolg haben. Ein Muslim sollte gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er andere zum Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, anleitet und ihnen das beibringt,
was ihnen in weltlichen und religiösen Angelegenheiten gemäß ihrem Wissen von Nutzen ist. Dadurch wird sichergestellt, dass sie zu wahren Gläubigen werden, zu denen die anderen das geben, was sie sich selbst wünschen. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Jami et-Tirmidhi Nummer 2515 zu finden ist. Al-Warid, der Erbe. Der nächste göttliche Name ist Al-Warid, was der Erbe bedeutet. Allah, der Erhabene, wird alles auf der Erde und alle, die darauf leben, erben, da in Wirklichkeit alles von niemand anderem als ihm erschaffen wurde und ihm gehört. Ein Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird an nichts in der materiellen Welt hängen und stattdessen alles, was ihm gewährt wurde, nutzen, um die Nähe Allahs, des Erhabenen, zu erlangen, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Wenn Muslime die Dinge, die sie besitzen, nach ihren Wünschen nutzen, wie etwa ihren Reichtum, werden sie für sie in beiden Welten zu einer Last, und sie werden die Dinge letztendlich im Laufe ihres Lebens oder wenn sie sterben, verlieren. Aber wenn sie auf die richtige Weise nutzen, werden sie für sie in beiden Welten zu einem Segen. Ein Muslim muss gemäß diesem göttlichen Namen handeln, indem er danach strebt, ein Erbe der heiligen Propheten zu werden, Friede sei mit ihnen. Dies erreicht man, indem man das Wissen des Islam lernt und danach handelt. Dies wird in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 223 empfohlen. Dieses Erbe wird Bestand haben, da es mit Allah, dem Erhabenen, verbunden ist, wohingegen alles weltliche Erbe vergehen wird. As-Sabur, der Patient. Der nächste göttliche Name ist As-Sabur, was der Geduldige bedeutet. Allah, der Erhabene, ist geduldig, da er die Bestrafung derer, die sie verdienen, nicht voreilig verhängt. Stattdessen versorgt er sie weiterhin mit unzähligen Segnungen und Gelegenheiten, sich zum Besseren zu verändern. Er bestimmt die Dinge zum besten Zeitpunkt, um der Schöpfung zu nützen, ohne sie zu beschleunigen oder zu verzögern. Ein Muslim, der diesen göttlichen Namen versteht, wird die Gelegenheiten nutzen, die Allah, der Erhabene, ihm bietet, um aufrichtige Reue zu üben, bevor die Strafe kommt. Aufrichtige Reue beinhaltet, Reue zu empfinden, Allah, den Erhabenen, um Vergebung zu bitten und, falls nötig, die Menschen aufrichtig zu versprechen, dieselbe oder ähnliche Sünde in Zukunft nicht zu begehen und alle Rechte wieder gut zu machen, die gegenüber Allah, dem Erhabenen, und den Menschen verletzt wurden. Ein Muslim muss in diesem göttlichen Namen handeln, indem er in allen Angelegenheiten geduldig ist, da es erforderlich ist, die Gebote Allahs, des Erhabenen, zu befolgen, seine Verbote zu beachten und seinem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, entgegenzutreten. Sie werden im Umgang mit Menschen geduldig bleiben, in der Hoffnung, dass Allah, der Erhabene, geduldig mit ihnen sein wird. Ein Muslim muss bedenken, dass Allah, der Erhabene, nur das Beste für seine Diener wählt, auch wenn sie die Weisheit hinter seinen Entscheidungen nicht beachten. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas, und es ist gut für euch. Und vielleicht liebt ihr etwas, und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Daher muss ein Muslim nur in jeder Situation das richtige Verhalten an den Tag legen, damit er dafür belohnt wird. Zum Beispiel Geduld in schwierigen Zeiten und Dankbarkeit in guten Zeiten. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sahih Muslim Nummer 7500 zu finden ist. Alles Lob gebührt Allah, dem Herrn der Welten, und Friede und Segen seien auf seinem letzten Gesandten Muhammad, seiner edlen Familie und seinen Gefährten. Oltre 400 e-book, audiolibri, infografische podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com